Liebe Wienerinnen und Wiener, ihr erlebt einen historischen Tag zum ersten Mal in der Geschichte der Republik Österreich. Streiken Arbeitnehmer und Arbeitgeber, Geimpfte und Ungeimpfte gemeinsam für den Schutz der Bundesverfassung und für die freie, individuelle Lebensgestaltung des einzelnen Menschen. Zwei Jahre lang haben wir alles mit uns machen lassen. Zwei Jahre haben wir im Namen des Gesundheitsschutzes uns einsperren lassen, unsere Existenzen ruinieren lassen, unsere Arbeitsplätze gefährden lassen, unsere Kinder einsperren lassen, unsere Alten in den Pflegeheimen foltern lassen, weil es geheißen hat, es ist alternativlos. Es ist völlig gleich, ob geimpft oder ungeimpft. Diese Spaltung, dieser Hass muss aufhören. Ich habe es so, es überhaupt noch nie erlebt in Österreich. Das ist grausam. Er geht durch Familien, er geht durch Freundschaften. Es ist egal, wir sind alle verantwortungsbewusst und versuchen mit der Krankheit umzugehen. Und wir schaffen das auch, weil wir sind verdammt nochmal viel stärker als Covid. Ich sage Ihnen was, ich bin geimpft, aber ich stehe hier für alle Ungeimpften, ja? Weil es ist so eine Ungerechtigkeit, was Ihnen widerfährt. Sie haben die gleichen Rechte, auf den Arbeitsplatz zu gehen und am Arbeitsmarkt. Keine Regierung der Welt kann verbieten, dass eine gesunde Gruppe Menschen nicht arbeiten gehen darf, nicht am Sozialleben teilhaben darf. Das ist illegal. Es gibt die Impfung, die kann jeder nehmen, wie er will, aber das ist Privatsache. Schein auf den Weg! Schein auf den Weg! Aber unsere Kinder sollen frei aufwachsen dürfen und die sollen ohne Angst aufwachsen und die sollen ohne Zwang und nicht als Versuchskaninchen aufwachsen. Keine Regierung kann entscheiden und jetzt wissen, was das für Spätfolgen oder Konsequenzen hat, die Impfung. Das muss jede Familie für sich alleine entscheiden. Das muss Privatentscheidung bleiben. Immer! Diese Politik hat jetzt seit 21 Monaten eine richtigen Scherben in unserem Land hinterlassen. Gräben haben sie gegraben zwischen uns Menschen. Und heute sagen wir hier und jetzt Nein zur Spaltung! Wir zusammen für unsere Freiheit! Wir zusammen für unsere Freiheit! Friede! Freiheit! Demokratie! Friede! Freiheit! Demokratie! Kein Impfzwang! Widerstand! Wir streiten! Widerstand! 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 Freiheit! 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 Wir streiken weil wir Widerstand Wir streiken, das ist unser Land Wir streiken für jedes Kind Wir streiken weil wir Menschen sind Wir streiken, wir sind nicht allein Wir streiken, wir sind stark und frei Wir streiken, wir sind laut Weil man uns die Freiheit raubt Weil man uns die Freiheit raubt Und Ich schreik weil ich mich doch nicht erpressen lass Ich schreik weil ich mir meine Freiheit nicht nehmen lass Ich schreik weil ich ganz mit dem ich machen lass Ich schreik weil ihr mir eine Spritze reinjagen wollt Ich schreik, auch wenn ihr es nicht glauben wollt Keiner gibt mir noch für Wähle Wir streiken, leisten Widerstand Wir streiken, das ist unser Land Wir streiken für jedes Kind Wir streiken weil wir Menschen sind Wir streiken, das ist unser Land Wir streiken, wir sind stark und frei Wir streiken, wir sind laut Weil man uns die Freiheit raubt Freiheit ist das größte Gut Weil man uns die Freiheit raubt Freiheit ist das größte Gut Ich schreik Ich schreik weil ich mich doch nicht erpressen lass Ich schreik weil ich mir meine Freiheit nicht nehmen lass Ich schreik weil ich ganz mit dem ich wandeln lass Keiner gibt mir noch für Wähle Ich schreik weil ich meine Würde nehmen wollt Ich schreik weil ich mich schütze reinjagen wollt Ich schreik, auch wenn ihr es nicht glauben wollt Keiner gibt mir noch für Wähle Wir sind hier, wir sind laut Weil man uns die Freiheit raubt Wir sind hier, wir sind laut Weil man uns die Freiheit Nochmal! Wir sind hier, wir sind laut Weil man uns die Freiheit raubt Recht, Vernunft, Toleranz Kein Lockdown Kein Lockdown Kein Lockdown Kein Lockdown Wir streiken, wir streiken, wir streiken Wir streiken, wir streiken, wir streiken B-Jürgen Lockdown Was macht's ihr? Keine Gewalt Was? Danke habe ich auf Video. Ich schreie, weil wir den Hürden nehmen wollen. Ich schreie, weil wir eine Spitze reinjagen wollen. Ich schreie, doch wenn wir in den Jungen wollen, dann gibt's mir noch Empfehle. Wir streiken, leisten Widerstand. Wir streiken, das ist unser Land. Wir streiken, das ist jedes Kind. Wir streiken, weil wir Menschen sind. Wir streiken, wir sind nicht allein. Wir streiken, wir sind stark und frei. Wir sind viele, wir sind laut. Weil man uns die Freiheit raucht. Wir sind viele, wir sind laut. Weil man uns die Freiheit raucht. Wir sind viele, wir sind laut. Streik! Ich streik, weil ich mich noch nicht erfüllen lasse. Ich streik, weil ich mir meine Freiheit nicht nehmen lasse. Ich streik, weil ich das mit dir nicht machen lasse. Keiner gibt mir noch Empfehle. Ich streik, weil ihr mir eine Spitze reinjagen wollt. Ich streik, weil ihr mir eine Spitze reinjagen wollt. Ich streik, auch wenn ihr es nicht glauben wollt. Keiner gibt mir noch Empfehlen. Wir sind hier, wir sind laut, weil man uns die Freiheit raucht. Wir sind hier, wir sind laut, weil man uns die Freiheit raucht. Wir haben uns spritzen lassen, wir haben uns boostern lassen. Man hat uns versprochen, es gibt keinen Lockdown mehr und die Pandemie ist vorbei. Und was kommt? Noch ein Lockdown und eine allgemeine Zwangsimpfung mit Gefängnisstrafen für alle, die nicht mitmachen. Wir laden euch alle ein, kommt mit uns, kommt mit uns. 7. Dezember, alle noch Rie. 7. Dezember, alle noch Rie. Regierum Mosbeck, Regierum Mosbeck. Regierum Mosbeck, Regierum Mosbeck, Regierum Mosbeck.